Hüt gibt's Güggeli Gschnetzlets an einer Rahmsoße mit Städti Rösti. Ein guter. Was brauchen wir alles? Für die Poulet Geschnetzeltes in Rahmsoße brauchen wir Poulet, Rahm, ein bisschen Sherry, verschiedene Städti-Gewürze und dann machen wir dazu eine feine Städti Rösti noch. Ich lade kochen. Danke vielmals. Danke, bis nachher. Nachher. Tschüss. Ich fange mit dem Rösti an. Herd einschalten, direkt da drauf. Drückt man da. Das kann man hier ein bisschen vergessen. Und dann können wir jetzt das Poulet vorbereiten. Hier ein bisschen Bratbutter. Nehme ich getrocknete Zwiebel. Direkt so, dass sie schön Feuchtigkeit können saugen. Poulet kommt dazu als Geschnetzeltes. Wenn die Poulet jetzt schon so weiß aussieht, oder, dann hat es schon die Poren verschlossen. Dann kann ich das Güggeli-Gewürz dazu geben. Schön schauen, dass überall Gewürz verteilt ist. Noch ein bisschen Stückhauspfeffer. Und jetzt, es ist ziemlich heiß da. Ich lösche das Ganze ab mit ein bisschen Sherry. Kurz köcheln, Alkohol verdampfen. Wir können ja noch ein Gläschen dazu nehmen. Dann machen wir den Rahm dazu. Lassen wir wieder köcheln, dass wir so eine feine sämige Soße haben. Poulet ist praktisch soweit. Rösti kommt schön auf den Teller. Und machen wir noch Poulet oder Kückeli Geschnetzeltes dazu. Holen wir nur die Städis und probieren. Bereit wäre es. Also, Probieren wir. Ja, guter. Ein guter. Viel Spaß beim Zuschauen. Ja, gut. Poulet oder Güggeli ist ein bisschen kantonsabhängig, aber fein. Wichtig ist, dass es aus der Region ist, finde ich. Ich habe es gern. Ich mache nachher so ein. Teilen. Abonnieren bitte und unbedingt unten reinschreiben, was ihr sonst noch möchtet sehen. Ob ihr auch mal möchtet kochen mitessen, dann laden wir euch wohl ein. Aber nur, wenn ihr es reinschreibt. Ist gut. Hey, habt einen wunderschönen Tag. Danke vielmals. Bis nächstes Mal. Vielen Dank fürs Zuschauen. Machen wir so. Ja. Bye bye. Ciao.